eine übung zur komparation der komparativ nummer eins der rhein ist lang der amazonas ist aber noch länger als der rhein die zugspitze ist hoch der mont blanc ist aber noch höher als die zugspitze dieser see ist tief der bodensee ist aber noch tiefer als dieser see diese landschaft ist schön die pfalz ist aber noch schöner als diese landschaft dieser park ist groß der englische garten in münchen ist aber noch größer als dieser park